In diesem Video geht es um die besten Mehrroboter. Der Qualitätssieger in unserem Mehrroboter-Test geht an den Bosch Indego S Plus. Auswahl zwischen drei Einstellungen 30, 40 und 50 mm. Mit integrierter Bosch Auto Calendar Function. Schneidklingen stoppen bei Anheben des Geräts innerhalb von zwei Sekunden. Schallpegel bis 63 Dezibel. Der Indego kann weitere Rasenflächen mit einer Gesamtgröße von bis zu 500 Quadratmeter mähen. Der Indego mäht in sauberen, parallelen Bahnen und ist damit früher fertig. Der Indego kartiert selbstständig den Rasen und erstellt einen Mähplan, der auf die Größe des Rasens abgestimmt ist. Auto Border Cut gewährleistet, dass die Kanten des Rasens zu Beginn jedes Mähvorgangs gemäht werden. Den besten Preis findest du direkt unten in der Videobeschreibung. Die Alternative ist der Worx Landraut MWR142E. Die fortschrittliche inertiale Sensortechnologie des Landroid-Mähroboters liefert Informationen in Echtzeit über Abweichungen, Neigung und Geschwindigkeit zur genauen Kontrolle des Drehmoments der Räder. Bergauf und Bergab. Der Landroid fühlt sich bei jedem Wetter draußen wohl. Aber wenn es regnet, weiß er, dass das Mäh in dem Rasen schaden könnte. Also stoppt er und startet erst wieder, wenn das Gras trocken ist. Die Graslänge ist Geschmackssache. Die Schnittlänge des Landroid-Mähroboters kann einfach über ein Rädchen auf deine bevorzugte Länge eingestellt werden. Das Klingenblatt stoppt die Rotation sofort, falls der Mähroboter den Bodenkontakt verliert. Benzin-Rasenmäher können einen Schalldruckpegel von 100 Dezibel erreichen und erfordern einen Gehörschutz. Landroid ist so leise, dass du ihn sogar über Nacht mähen lassen kannst und du tagsüber Zeit hast, deinen Garten zu genießen. Die schnittige Parkstation des neuen Landroid-Mähroboters ist praktisch unsichtbar und sitzt auf einem Gitter, durch das das Gras hindurch wachsen kann. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Mähroboter-Test ist der Gardena Sileno City 300. Einfach das Smartphone in die Hand nehmen und den Sileno City mit der Gardena Bluetooth-App aus bis zu 10 Metern Entfernung bedienen. Im Garten entspannen, während der Sileno City in aller Ruhe arbeitet mit nur 57 Dezibel ist er der leiseste seiner Klasse. Dieser Rasenmäher ist ein erfahrener Navigator und schafft selbst engste Passagen und schmalste Ecken mit zuverlässiger Präzision. Der Sileno City ist ein praktischer Helfer im Garten, der bei jedem Wetter, ob Regen oder Sonnenschein, seine Arbeit erledigt. Der Sileno City von Gardena mäht kleine und komplexe Rasenflächen vollautomatisch, zuverlässig, streifenfrei und gleichmäßig. Der clevere Frostsensor erkennt Temperaturen in der Nähe des Gefrierpunktes und setzt den Mähplan zum Schutz deines Rasens aus. Das Begrenzungskabel bestimmt flexibel und dennoch zuverlässig den Mähbereich. Falls dir das Video gefallen hat und du das passende Produkt gefunden hast, würden wir uns um einen Daumen hoch oder auch einem Kommentar freuen. zuverlässigen. Bis zum nächsten Mal.